Herr Ebert, Sie sind bekannt als der Automatenkönig. Können Sie ein bisschen von Ihrer Biografie erzählen, ja, Ihre Beginne im Unternehmertum? Ja, also König werde ich von den Medien genannt oder ich bin eigentlich nur ein Pionier. Also ich bin als erster auf diese Idee gekommen, aber das war gar nicht meine Idee, sondern es war der Zufall. Irgendwann hat mein damaliger Chef bei der Semperit, die neben Autoreifen auch OP-Handschuhe und damals Kondome der Marke Oller gebaut haben, und ich war Vertreter für Drogerien und Apotheken. Der hat also, damals gab es in Österreich noch keine Kondomautomaten, bei einer Berliner Firma die ersten Kondomautomaten für Österreich für eine Firma bestellt, der Musikboxen aufstellt, die Wurlitz oder Rock-Oller. Und wie der Spediteur aus Berlin zu der Firma kommt und 300 Automaten abgeben will, ist die Firma versiegelt, war der pleite. Und dann ruft der Spediteur bei der Semperit an, also bei meinem damaligen Chef, und sagt, was soll man machen, die Firma ist da versiegelt, wo soll man das hingehen? Und dieser tolle Typ, damals war wirklich ein toller Typ, ein Bayer, sagt er, weißt du was, da hast du die Adresse von meinem Wiener Vertreter, lieferst du dorthin. Und dann lagen hier in dem Haus, in dem wir beide jetzt uns unterhalten, eines Tages bei meiner Mutter 300 Schachteln, wo sie eine aufgemacht hat davon in meiner Abwesenheit, ich war Vertreter, war nicht immer da. Und wieder am Freitag nach Hause kommt, haut es mir links und rechts ein Watschen runter unter Tränen, weil es also wie ihre Großmutter dreimal in der Woche mit den Kindern geredet ist. Und dann hat es einen Verhüterautomaten da gehabt. Und ich habe nicht gewusst, wie die da herkommen. Ich habe meinen Chef erst erreicht am Montag und habe gesagt, Herrn Sie, Herr Huber, wem kehren die Automaten? Meine Mutter hat mich halber zerschlagen. Sagt der Goscher, das war Bayer, sagt er, die kehren dir. Sag ich, was heißt, ich kann den nicht zahlen. Sagt er, stöß auf bei Wirte, bei den Drogerien und bei den Apotheken, und aus den Erlösen wirst du sie mir bezahlen. Und so war der Beginn einer 40 Jahre währenden Auseinandersetzung mit Automaten. Sie haben mir im Vorgespräch ein bisschen erklärt von der schwierigen Thematik, die Kondome, ungefähr 70er Jahre war das. Ja. Zeit natürlich 60er, 50er Jahre. 60er, 50er Jahre. Zeit dann, wo eben 70er, 80er Jahre die AIDS-Thematik hochgekommen ist, das in einem eher konservativen Land wie Österreich unterzubringen und zu vertreiben und die aufzustellen praktisch. Das war herrlich. Wir haben ein tolles Ost-West-Gefälle schon immer gehabt, und je mehr ich vom Osten nach dem Westen gekommen bin, umso mehr haben sie mich mit den Kondomautomaten rausgehauen. Weil der Pfarrer von der Kanzel predigt hat, dass niemand zu diesem Wirt, der einen Kondomautomat aufstellt, soll weder der Gesangsverein und die Musikkapelle oder sonst wer hingehen, wo solche Teufelskisten hängen. Solche Geschichten hat es gegeben. Ja, woher nimmt man die Energie oder den langen Atem, sowas dann durchzubringen? Weil Sie haben die Automaten gehabt und Sie haben ja damit friss oder stirb überleben müssen und das umsetzen. Woher ziehst du die Kraft, das durchzuziehen? Ja, das ist nur, wenn du den Kopf nicht in den Sand steckst. Und eine Devise meines Lebens ist niederfallen, dürfen Sie oder Sie, also auch die jetzt die Kamera bedient, niederfallen darf er jeder, nur liegen bleiben nicht, sonst steckt er jeder auf dir, trampelt auf dir herum. Und die Probleme sind eigentlich, ich kann nur lernen durch die Lösung von Problemen, nicht, dass ich mich verstecken kann. Und die schwierige, die Herausforderung war der Ablehnung, weil jeder Wirt, wenn ich zu einem Wirt gekommen bin, Kärnten und in der Steiermark, kann ich mich erinnern, dann waren die alle zu feig, und dass er selber entscheidet. Die haben über meinen Kopf, wenn ich vor der Decke gestanden bin, den Stammtisch gefragt, wo sagt's, der will uns einen Verhüterautomat aufhängen. Und dann hat jeder gesagt, wer braucht den Scheiß? Ja? So, bis ich irgendwann einmal auf die Idee gekommen bin, weil wir sprechen von Problemen, wenn das so alles so behaupten, wir brauchen das nicht. Na, dann lassen Sie mal einen Automat wenigstens zur Probe aufstellen. Dann haben wir einen Probeautomaten montiert, nur mit 2 Löchern, normal muss ich mit 4 Löchern montieren auf den Fliesen. Ja. Und wie ich nach einem Monat komme, ist dann der Wirt und der ganze Stammtisch mit mir aufs Klo ausgegangen und haben kontrollieren wollen, ob jetzt in den Automat eine Packung verkauft wurde. So, dann sperre ich selber das erste Mal den Automaten auf. Und der ist leer, haben wir gedacht, ist der gestört oder was ist da passiert? Dann nehme ich die Geldkasse, die war aus Blech, und da waren lauter Silberzähne, hat es damals noch gegeben, war er ausverkauft, innerhalb kürzester Zeit. Und da hat jeder gesagt, wer braucht den Scheiß? Jetzt bin ich hergegangen, habe die
Kasse die Zähne springen lassen am Klo, habe den Kopf geschüttelt, hinter mir sind alle gesagt, nicht zu glauben, was in der Gegend geschnackselt wird. Ja. So, das war aber schon wieder zu viel des Übermutes, weil wir das nächste Mal gekommen bin, aber wir müssen den Automat abmontieren. Und wissen Sie warum? Weil einer den anderen bespitzelt hat. Wenn der Franz aufs Herrenklo gegangen ist, ist der Karl schnell aufs Damenklo gegangen und geguckt, ob der ein Kunde ist, ob der ein Schlampertsverhältnis hat. Und so hat ja jeder in den Ort dann gewusst, ob der Karl oder der Franz oder der Peppi. Also so war das. Also Übermut tut auch selten. Die Mitte ist der Weg. Das heißt immer am Bodenbezug, und Sie haben jetzt super beschrieben, die österreichische Form der Doppelmoral. Zuerst braucht es keiner, dann wird es genutzt und bespitzeln wir uns ein bisschen gegenseitig. Jetzt mache ich eine Überleitung hin. Sie sind ja dann zur sehr kreativen Idee der Märchenautomaten gekommen. Das ist so ein weiterführendes Thema, das heißt eigentlich vom einen Extrem, wenn du das simpel betrachtest, auf das andere Kinderkreativität, Märchenwelt in einer Form eine heile Welt. Wie sind Sie auf diese Idee gekommen? Ja, durch die Niederlage der materiellen Welt. Ja, also, das wird jetzt zu weit führen, wenn ich Ihnen das erzähle, aber also quasi alles verloren. Und habe in dieser Phase des wirtschaftlichen Niederganges von meiner Frau, sehr verständigen Frau, das okay bekommen, mich 2 Jahre zurückzuziehen auf die Suche nach dem Sinn. Und war dann unterwegs in Indien, in Nepal, in Ägypten und in Sinai mit Beduinen. Und habe dann mich auseinandergesetzt mit dem Leben, dass alles im Leben seinen Sinn hat. Auch unser Gespräch, das ist jetzt nicht sinnlos, weil was wir bereit sind voneinander mitzunehmen, ist befruchtend für uns im Gedankenaustausch. Und da bin ich also dann auf die Idee gekommen, und das war noch vor den Märchen. Und es wird jetzt zu weit führen, ich kann euch das nicht alles erzählen, wie es zu dieser Idee kam, aber jedenfalls habe ich begonnen am Berg Moses mit dem Bleistift, den Blocks, die ich mitgehabt habe. Ich war ja nur unterwegs mit einem Rucksack. Ich habe mich nicht vom Besitz besetzen lassen. Ich bin weggefahren und habe einen Rucksack mitgehabt, da war ein bisschen Wäsche drinnen und Blocks und Bleistifte. Und so war ich unterwegs. Nach ein paar Monaten bin ich natürlich wieder nach Hause gekommen. Ich musste mich ja auch vom Proviant, vom monetären Proviant wieder aufladen. Und da habe ich also dann geschrieben, am Berg Moses unter anderem, und haben mir so die Gedanken gemacht, so Gedanken von Mensch zu Mensch. Was kann ich aufgrund meiner scheinbaren Niederlagen in meinem bisherigen Leben jemand anderen mitgeben, damit er vielleicht, wenn er bereit ist dazu, sich was daraus herauslesen kann. Und habe begonnen, über alle Themen des Lebens zu schreiben. Über 365, die mir eingefallen sind. Ich habe keinen Computer mitgehabt, war ja noch alles vor der Zeit, sondern ich habe halt dann geschrieben, zum Beispiel fällt mir jetzt ein in unserem Gespräch, zwei Themen gibt es, die ich doppelt geschrieben habe. Alles andere habe ich immer nur einmal geschrieben. Und zweimal war das Thema die Angst und zweimal der Atem. Oft war ich auf meinem Lebensweg atemlos. Und darum ist mir im Unterbewusstsein Monate später, nachdem ich am Berg Moses den Atem beschrieben habe, auf einer griechischen Insel oder auf Teneriffa wieder die Idee gekommen, das Thema Atem müsste das dir nachschreiben. Ich habe das erst wieder nach Hause gekommen, bin meine Sekretärin, habe das dann geschrieben, habe ich gesagt, das Thema Atmen habe ich zweimal geschrieben. Und das Thema Angst auch. Ich habe Angst gehabt in meinem Leben. Ich schäme mich dafür nicht, aber der Atem ist mir oft weggeblieben, wenn entweder ich selber von meinem Leben zu viel verlangt habe, oder wenn die Herausforderungen zu, schau, hallo Schatz, da schau. Tja. Das ist eine Fledermaus, ja. Unglaublich. Und diese beiden Themen also sind wahrscheinlich die speziellen Themen meines Lebens. Und dann habe ich also aus diesen 365 Themen des Lebens, so wie die späteren Märchenbriefe, Märchen geformt. Wir haben das dann, die Maschine ist es getippt worden. Und um diese Idee habe ich dann nach meiner Rückkehr Automaten gebaut, die, so wie zuerst die Brieflose, dann nachher Gedanken von mir quasi abseits des Buchhandels, vom Liber oder sonst wo, ich wollte meine Gedanken autark, ohne dass ich jemand anderer mich unterstützen muss beim Verkauf, sondern die Idee soll selber für sich stehen. Und da stand oben auf den Automaten ein Werbeplakat, das da von euch, wo gestanden ist, Mensch in deiner Eile verweile.
In mir ist das subjektive Gedankengut eines Menschen verborgen, das darauf wartet, von dir entdeckt zu werden. Aber nicht, weil mir danach ist, sondern nur, wenn dir danach ist. So. Und auf der Rückseite, und dann hat er also, waren da 365 verschiedene Themen des Lebens drinnen, immer in der Form eines Briefes. Und wenn sich jetzt einer angesprochen gefühlt hat, der vorbeigegangen ist, im Supermarkt, bei der Post oder bei der Bahn, hat er 10 Schilling eingeworfen und hat dann ein Thema daraus gezogen. Und jedes Thema gab es nur einmal. Und wenn jetzt einer das Thema Partnerschaft gezogen hat, dann habe ich auf der Rückseite dieser Gedankenbriefe das Rad des Lebens, also nicht das Rad, sondern das Rad oder der Rad des Lebens. Und in diese Narben habe ich eingeschrieben, wenn du jetzt in diese Narben eines alten Wagenrades, ja, wenn du jetzt dieses Thema Partnerschaft gezogen hast oder so, welches immer, dann denk daran, es war kein Zufall. Wenn du aber anderswo bei den Automaten wieder vorbeikommst und du wirst wieder und denkst dann, jetzt schau ich wieder, was schreibt er über ein anderes Thema, und dann legt er der Zufall, der kein Zufall ist, das Thema ein zweites Mal in die Hand, dann ist es ein spezielles Lebensthema. Wenn du es aber ein drittes Mal irgendwo ziehst, dann informiere mich darüber und ich lade dich ein zu einem Gespräch mit Menschen, die das gleiche Thema auch 3-mal gezogen haben. Und in dieser Kommunikation sollen sich die Menschen also untereinander darüber im Klaren sein, warum habe ich jetzt das Thema Partnerschaft 3-mal gezogen, das Thema Glück 3-mal gezogen oder das Thema Tod. Und das Thema Tod habe ich sehr behandelt und das ist am meisten gezogen worden. Sterben müssen wir alle. Aber nur mit dem wollen sie nichts haben. Und dann müssen die Automaten bei der Bahn, bei der Post wieder anzählen, weil ja jeder gesagt hat, mit dem wollen wir, mit dem Tod wollen wir nichts zu tun haben. Das heißt, wenn ich nochmal zum Anfang gehe, Sie haben gesagt Angst und Atem. Ja. Sie haben daraus eigentlich ein sozialhygienisch wichtiges Instrument für andere Menschen geschaffen, die zur Selbstreflexion aufgerufen wurden, und damit ist ein Prozess in Gang gesetzt worden. Das heißt, Sie haben aus Ihrer eigenen Problematik für sich wahrscheinlich selbst auch aus der Märchenwelt kommen, ja auch Energie ziehen und Inspiration, eine Hilfe für andere geschaffen, die sich in einer positiven Form, auch monetär, so darf man wohl sagen, wieder fast zen-buddhistisch gesehen zurückgegeben wurde dann im Sinn, weil es den Menschen was gegeben hat. Ja, schon. Aber jetzt kommt wieder der materielle, der wirtschaftliche Aspekt. Ich habe diese Automaten, da habe ich nicht mehr so viel Geld gehabt, dass ich 1000 draufstehen kann, sondern vielleicht habe ich 100 davon nicht mehr bauen können. Und die sind jetzt bei der Bahn, bei der Post, beim Merkur oder wo gestanden und haben natürlich nicht die Umsatzfreudigkeit gezeigt wie ein Lotterieautomat, wo er 1 Million Schilling oder was gewinnen kann. Jetzt war der Umsatz in diesen Geräten ja ein sehr schwacher. Ja? Und dann sind die Filialleiter oder wer immer gekommen und gesagt, Herrn Ebert, mit inneren Gedankenautomaten verstellen Sie uns dann Platz, ziehen Sie es wieder. Ja? Also die Kommunikation vor 20 Jahren mit dieser Idee mit Menschen der Mensch war noch nicht so weit. Es muss ihm noch eine Eurokrise mehr beuteln, dass er vielleicht auf diese Idee zugreift. Aber ich habe es ja bei mir schubladiert, ich habe das alles. Vielleicht so viel abschließend. Das heißt, es könnte eigentlich wieder eine Zeitepoche, gerade jetzt in Zeiten der scheinbaren oder realen Krise kommen, wo ein sozial-hygienisch wichtiges Instrument wie diese Märchenanalogie wieder wichtig wird und zur Umsetzung gebraucht wird. Ja, und diese scheinbare Niederlage, wie der Problemstellung, dass die gesagt haben, die verantwortlichen Marktleiter ziehen den Automat wieder ab, Herr Ebert, hat mich dann auf die Idee gebracht, ich war für diese Idee wirklich 2 Jahre unterwegs, habe 2 Jahre nicht geopfert mein Leben, sondern ich habe mich selber befruchtet, ich habe selber mein Seelenheil zu Papier bringen können oder auch Unheil für mich. Ja. Und habe mir gedacht, wenn die Menschen das nicht verstehen oder nicht verstehen können, lass es bleiben, schreib Märchen für Kinder. Und so ist der Märchenautomat entstanden. Ich kann nicht Märchen schreiben, ich war erschöpft dann mit dieser Gedankengeschichte, aber dann habe ich mir österreichische Autoren gesucht, vom Schriftstellerverband, vom Autorenverband, unter dem Hinweis, ich möchte harmonische Märchen über einen Märchenautomaten Kindern da bringen. Und dann haben wir hunderte Autoren ihre Märchen zur Verfügung gestellt. Die haben wir dann angekauft, die sind dann von meiner Frau harmonisiert worden, dass es nur ein positives Ende gibt, weil das negative Ende spielt das Leben und das wollen wir den Kindern nicht vor Augen führen. Und
Und die Kommunikation mit den Kindern, wie dann auf der Rückseite unter dem Pseudonym Radomir Runzel schon die Kinder auffordert, jetzt hast du von mir Märchen gekriegt, jetzt such dich nieder und schreib mir dein Märchen, ist der größte Schatz, den sich ein Mensch vorstellen kann. Ich habe mit 10.000 Kindern korrespondiert, habe die Post von den Kindern, habe die Märchen, die Gedanken der Kinder. Das heißt, eigentlich in einem langen und nicht immer einfachen Lebensweg ist doch ein positiver Abschluss dann in diesem Prozess mit dem Märchen gekommen und eigentlich unglaublich, vom Wirtschaftlichen wollen wir gar nicht reden. Der war nichts. Von den Brieflosautomaten habe ich im Jahr 500 Millionen Lose verkaufen können. Von den Märchen habe ich verkauft im Jahr vielleicht 50.000. Ja? Aber das Feedback war das. Die Märchenautomaten haben sich nie amortisiert von den Kosten her. Ich habe sie alle neu entwickeln lassen müssen. So. Aber man kann das nicht in Relation setzen von dem materiellen Einsatz, den ich dafür geliefert habe, für das, was ich ideell bekommen habe. Das heißt eigentlich jetzt Conclusio abschließend ist vielleicht oft der menschliche Erfolg wichtiger als der wirtschaftliche. Sowohl als auch beides ist wichtig. Danke, Herr Ebert, für das Gespräch.